Also wir haben den Cremekocher RD40 und wir haben die Kälte Rudi Eismaschine G9. Also die Eismaschine natürlich klar zur Eisherstellung und der Kälte-Rudi Cremekocher, der macht mittlerweile alles. Also wir kochen Creme Patz da drin, wir kochen die Konfitüren da drin, wir kochen Glasage dort drin. Alles was irgendwie möglich ist, was abzuwiegen ist, hineinzufüllen ist, zu mixen ist, macht bei uns der Kälte-Rudi Cremekocher. Selbst das Lemon Curd, ne? Alles der Cremekocher.